Hallo. Ja, ich hab jetzt einen Pass. Was für einen Pass? Beckswitch-Pass. Hast du einen Beckswitch-Pass? Ja. Ey, bitte. Was willst du? Ficken, ficken, ficken. Ja? Ja, genau. Okay, willst du mit einer Freundin von mir wohnen? Mann, ich fick dich, deine Freundin, deine Mutter, alle. Mir egal. Ja, okay. Okay. Guck mal, ey, zu meinem nächsten Konzert kommst du mit deiner Mutter und deiner Freundin und deiner Tochter und ich fick euch alle. Ja, okay. Okay? Sag mal versprochen. Ja, okay, versprochen. Okay, habt ihr noch einen Backstage-Pass? Ja, hab ich. Sag, ich hab einen Backstage-Pass.